Die 33 Reden von Saint-Germain von Godfrey King. Anrufung. Du mächtige, unendliche Gegenwart, alldurchdringende Intelligenz, alldurchdringender Lichtstoff. Du mächtige Gegenwart, du aufgestiegener Jesus Christus, nun offenbar durch seine mächtige Strahlung. Preis und Dank dem Lichte, dir, o mächtiger Bruder. Wir lobpreisen die Zentralsonne, das eine, von dessen Strahlen wir heute empfangen. Aus der Fülle deines strahlenden Lebens, o Gott, beugen wir uns in Verehrung vor deiner mächtigen Gegenwart. Ich bringe euch Grüße von dem großen Meister oder Gott Meru, dessen Sendbote Nada ist. Er ist für den einen großen Berg dieser Erde, dessen Geheimnis eines Tages erklärt werden soll, was der Meister Himalaya für das Himalaya-Gebirge. Wie es bestimmt ist und wie ihr gehört habt, kommt unser vereinigter Strahl während der nächsten 7 Wochen jedes Mal aus der goldenen Stadt zu euch. Die Rede 17. Sind die Schüler stark genug, es zu ertragen, so werden wir in anschaulichen Ausdrücken und Beschreibungen das Erstaunliche über die richtige und falsche Benutzung dieser mächtigen Ich-Bin-Gegenwart vorlegen. Diese wirkliche Erfahrung ergab sich in ferner Zeit im Gebiete der heutigen Anden Südamerikas, als die Kinder Gottes zuerst begannen, ihren Ursprung zu vergessen und die mächtige Energie, von der sie wussten, als ihre eigene zu beanspruchen. Nur aus jener Eigenmächtigkeit konnte eine solche Erfahrung erwachsen. Schüler und die Menschheit haben nur eine dürftige Vorstellung selbst in ihrer Bedrängnis, die sie selber geschaffen haben, wie mächtig diese Kraft dereinst für selbstische Zwecke benutzt wurde. Ähnliche Verhältnisse hat es vorher nie gegeben. Heute noch besteht diese unterirdische Stadt, die beschrieben wird und in der diese Tätigkeit stattfand. O, möchten doch die Kinder Gottes zu der erstaunlichen Tätigkeit der Verwendung der Lichtkräfte zum Wohle der Menschheit erwachen, indem sie ihre Aufmerksamkeit ernsthaft auf jenes Licht gerichtet halten. Wenn die vielen Schüler, die heute auf Erden aus verschiedenen Richtungen die Wahrheit suchen, nur die Unwissenheit des äußeren Verstandes beiseite stellen und an die scheinbaren Wunder während all der Zeitalter glauben könnten, wie würde das die Schale des äußeren Selbst aufbrechen und das Licht einlassen? Das Vertrauen, an ungesehene Dinge zu glauben, ist eines der größten Hilfsmittel, das Tor zur bewussten Tätigkeit des Lichtes der Ich-Bin-Gegenwart zu öffnen. Wie ihr Auto und Flugzeug benutzt, um weite Strecken zu überwinden, so verwendet die große Ich-Bin-Gegenwart den Körper. Er stellt das Flugzeug dar und das Gemüt den mächtigen Motor, durch den die Ich-Bin-Gegenwart es antreibt. Ich weiß, dass manche Schüler noch nicht erfasst haben, in wie feine Formen der Zweifel zu Zeiten sich kleiden kann, wo sich in den Verstand wissentlich oder unwissentlich eine Frage gegenüber der Allmacht der Ich-Bin-Gegenwart einschleicht. Da ist es versteckter Zweifel. Wer das Bedürfnis hat oder versucht, über die Wirklichkeit der großen Wahrheit des Lebens eine Streitfrage aufzuwerfen, der gewährt dem Zweifel Zutritt in sein Leben, ob er es nun glaubt oder nicht.
Heute kann kein aufrichtig vernünftig denkendes Gemüt, das seine Aufmerksamkeit einmal auf die Ich-Bin-Gegenwart gerichtet hat und sie dort festhält, die Allmacht jener Ich-Bin-Gegenwart erörtern oder bezweifeln oder in Frage stellen. Die kaum erkennbare Form des Zweifels, der vom Verstande Beweise über den Ursprung seines Wesens verlangt, ist nur ein Mangel an Kraft, sich gegen das Gesetz des Widerstandes zu behaupten, des Widerstandes, an dessen Größe das Gedeihen des Äußeren ermessen werden kann. Es besteht ein großer Unterschied zwischen einer aufrichtigen Frage nach Erkenntnis, der Wahrheit und der menschlichen Neigung gegen die eigentliche Wahrheit, die man gerne glauben möchte, Einwendungen zu erheben. Aufrichtige Wahrheitssucher heißen wir immer herzlich willkommen, doch mit jenen Naturen, die spitzfindig gegen die Wirklichkeit der Wahrheit zu fechten suchen, wollen wir nichts zu tun haben. Je mehr einer die Bezweiflung der Wahrheit in seinem Leben duldet, desto höher wird die Schranke, die er doch eines Tages überschreiten muss. Die Schüler, die kritisieren, verurteilen oder über diesen Weg der Wahrheitsübermittlung zu Gericht sitzen, werden sicher finden, dass sie am Rande eines Abgrundes stehen, in den sie zu jeder Zeit abstürzen können, aus keinem anderen Grunde in der Welt als aus eigener, gedanklicher Fehlschöpfung. Ich möchte, dass alle dieses richtig verstehen. Diese Strahlung des Lichtes wurde für einen bestimmten Zweck eingeführt, und sie wird andauern und ihr Werk vollbringen, unbekümmert um irgendwelche oder um alle existierenden Persönlichkeiten. Ich sage das deutlich, damit die Schüler, die unter dieser Strahlung stehen, erfassen, dass sie mit richtigen Kräften zu tun haben, die so wirklich sind, wie Wirklichkeit es sein kann, und jene, die die Prüfung nicht bestehen, die der Strahlung des Lichtes nicht standhalten, haben niemals jemand anderes zu tadeln als nur sich selber, denn die haben freien Willen und ihnen ist die Benutzung der mächtigen Ich-Bin-Gegenwart übergeben, durch die sie unbedingte Selbstbeherrschung stetig ausüben können. Seid euch klar, der sichere Weg in die abgründigen Wasser des Zweifels und kritischer Fragerei ist der kindliche Versuch, die heilige Wahrheit, die ihnen zu ihrer eigenen Befreiung und Benutzung gegeben wurde, mit jenen Leuten zu erörtern, in Klammern diskutieren, die nichts von ihr wissen. So viel möchte ich euch sagen. Schüler, die in ihrer Vergangenheit zu ihrer Belehrung in den Geheimstätten aufgenommen wurden, war es niemals erlaubt, und sie denken niemals daran, die Wahrheit miteinander zu besprechen. Schweigsam, ernst wenden sie die Lehren ihrer Lehrer an, und die Ergebnisse, die sie sich wünschen, werden sicher folgen. Besser wäre es für die Schüler, sie würden auf der Straße gesteinigt, als dass sie sich gestatten, das Licht, das ihnen gegeben wird, zu verwerfen, zu kritisieren oder zu beurteilen. Denn treten sie, wie sie angeleitet werden, in die Ich-Bin-Gegenwart ein, so wird jede Frage, jedes Problem aus ihrem Leben verschwinden, wie der Nebel vor den Strahlen der Morgensonne. Ich nehme an, dass alle Schüler stark genug sind, die Wahrheit zu vernehmen und die Kraft der Ich-Bin-Gegenwart anzuwenden, um das Äußere zu beherrschen, damit sie die volle Gegenwart, Liebe, Weisheit, Kraft und den Reichtum der großen und mächtigen Ich-Bin-Gegenwart empfangen können, die sie befähigt zu denken, zu fühlen, zu leben
und die in jenen den Wunsch erweckt hat, nach der Wahrheit, dem Lichte zu streben. Ich möchte es deutlich sagen und den Befehlsstab von Feuer in das Bewusstsein der Schüler stellen. Der Bruder und die Schwester, die das vorbringen, sind nur Sendboten jener, die während vieler Jahrhunderte die Gesetze erkannt und erprobt haben. Die großen Wesen, auf die eure Aufmerksamkeit gelenkt wurde, sind keine Mythen oder Erdichtungen des äußeren Verstandes, sondern lebendige Weise, liebende Wesen im Besitze solcher Kraft, die sie nach eigenem Belieben ausüben und benutzen können, dass das menschliche Gemüt sich unmöglich eine Vorstellung machen kann. Nahezu unbegrenzte Zeiten liegen hinter uns, da der Schüler umherschweifen und seine Entscheidungen treffen konnte, ob er im Lichte leben und wirken, oder ob er weiterhin in Unkenntnis seiner mächtigen Gegenwart und Kraft dahinirren wolle. Immer wieder wendeten sich die kosmischen Zyklen, bis nun die Zeit gekommen ist, da die Kinder Gottes ihre endgültige Entscheidung treffen müssen, wem sie dienen wollen. Noch nie in der Geschichte der Welt gab es für die Kinder der Erde so große, günstige Gelegenheit oder Hilfe, dem Sonnenschein des ewigen Lichtes Gottes sich zuzuwenden und unerschütterlich und furchtlos in diese strahlende Herrlichkeit zu schreiten, frei auf ewig, frei von allen Begrenzungen, im Überflusse jenes Lichtes lebend, das sie wie ein Mantel des Friedens und der Ruhe umfängt. Wieder sage ich euch, geliebte Schüler, könnt ihr in euren Herzen die Wahrheit dieser Lehren, die euch in goldenen Schalen dargereicht werden, nicht fühlen, so tut oder sagt doch im Namen eurer Ich-Bin-Gegenwart nie etwas, das andere vom Lichte, das sie empfangen können, abzuhalten vermochte. Die klare, unverfälschte Wahrheit gebe ich euch aus der Fülle der großen Liebe meines Wesens, was es bedeutet, zu wagen, zu handeln und zu schweigen. Jedes Gefühl des Zweifels in euch betreffe der Wirklichkeit und Echtheit der Quelle dieser Lehren, hemmt nur euer Fortschreiten und lässt euch erst in Monaten oder Jahren erreichen, was ihr sonst bei freiem, friedvollem Gemüt leicht in Wochen vollbringen könntet. Ich habe euch auserwählt, und ich kenne und fühle einen jeden eurer Gedanken. Zu Zeiten bildet sich der Schüler sehr leicht ein, seine Taten oder Gedanken seien heimlich und niemandem bekannt. Doch dem aufgestiegenen Wesen bleibt nichts verborgen, weil alles, was ihr denkt oder fühlt, in der Ätherwelt um euch aufgezeichnet wird, so deutlich wie die Nase in eurem Antlitz. Glaubt daher in eurem Empfinden nie, ihr könntet im Versteckten denken oder handeln. Vor dem äußeren Selbst mag euch das leicht gelingen, doch niemals vor der Ich-Bin-Gegenwart, welche die Aufgestiegenen ohne jedes Hindernis sind. Soweit, meine geliebten Schüler, ist mir erlaubt, euch zu helfen, einen inneren Schutz aufzurichten. In Zukunft werde ich nie mehr darauf verweisen. Vergesst nie, die Entscheidung liegt in euch, ob ihr vorwärts gehen wollt oder nicht. Nun möchte ich euch noch etwas sehr Ermutigendes sagen. Der einzig mögliche Grund, warum der persönliche Strahl von Jesus heute denen, die unter dieser Strahlung stehen, zugeschickt werden kann,
liegt in der Tatsache, dass 7 aus dieser Gruppe von Schülern vor 2000 Jahren die Himmelfahrt Jesu Christi miterlebten. Er sah und erkannte sie damals wie heute, und er gibt ihnen jetzt auch große Hilfe. Da diese Strahlung nun zu euch, ihr Geliebten, geht, so erreicht sie dadurch weiterhin auch die Herzen jener, die die Gegenwart aufzunehmen vermögen. Durch sie werden viele, die eine tiefe Liebe für Jesus empfinden, auch aus herkömmlicher Strenggläubigkeit zur Gegenwart Gottes in ihrem eigenen Inneren erweckt werden. Außer diesem Geschehen bereitet das gemeinsame Wirken Jesu mit dem aufgestiegenen Meister seinen Mantel der Liebe, des Friedens und des Lichtes über die ganze Menschheit, da wieder die Zeit des Jahres gekommen ist, in der ihre Aufmerksamkeit am leichtesten zu gewinnen ist. Ihr Geliebten, scheint es euch unglaublich, wenn ich sage, dass die Meister des Lichtes und der Wahrheit in allen Richtungen ihre Wege durch die Erde haben, gleich wie ihr eure Überlandstraßen von Küste zu Küste. Verstündet ihr den atomischen Aufbau der Erde, so käme euch das nicht unglaublich vor. Denn jene Großen, die seit Beginn der Menschheit in ihrem Aufstieg geholfen haben, brauchen bloß gewisse Strahlen zu benutzen und können dann so leicht durch die Erde schreiten, wie ihr durch Wasser. Unterschiedlich ist, dass die Öffnung hinter ihnen stehen bleibt, während das Wasser hinter euch sich wieder schließt und kein Pfad sichtbar bleibt. So ist es auch mit den großen Wesen, die den Menschen die Pfade ins Licht gebahnt haben. Die Spur bleibt, damit jene Kinder, die noch weniger im Lichte stehen, sie immer finden und ihr folgen können. Gehen sie zu Zeiten in die Irre und kehren zurück zur Abzweigung des Weges, so ruft sie die Ich-Bin-Gegenwart wieder auf den richtigen Pfad und trägt sie vorwärts, bis auch sie zu Fackelträgern und Wegbereitern werden für jene, die hinter ihnen folgen. Ich bin die mächtige Gegenwart, die niemals ungeduldig wird oder entmutigt wegen der langen Zeiten, in denen die Kinder der Erde sich vom Lichte abwenden, um sich der Tätigkeiten der äußeren Dinge und Sinne zu erfreuen, bis sie von ihnen so sehr abgestoßen werden, dass sie fast mit ihrer letzten Atemkraft rufen: O Gott, erlöse mich. Ich muss still lächeln, wenn ich mir vorstelle, wie einige von euch mich nun als mürrischen alten Knaben empfinden. Doch hat dieser immerhin den Mut, euch das zu sagen, was ihr benötigt und was euch dienen soll und will. Kennt ihr mich dereinst besser, so werdet ihr mich anders betrachten. Solange ein Schüler sich innerlich Fragen stellt, öffnet er sich der Wahrheit dieser Lehre nicht ganz. Zeigt es sich später, dass es sich lohnt, was gänzlich durch das Aufstreben der Menschen zum Lichte bestimmt wird, so werden die natürlichen Strahlen der Erde bleibend zugeführt und in ihren Kern eingeordnet. Die Erdkugel besteht aus Erde, Wasser und Luft. Die Strahlen sind das kosmische Feuer, das alle die 3 anderen Elemente durchdringt. Die Strahlen dringen durch die Erde, und wo sie wirksam eingreifen, da lockern sie auf und bilden diese leuchtende Strahlung, die verdichtete Tätigkeit des Lichtes. Einer der Strahlen dringt an einem Punkt knapp südlich der Mitte der Wüste Gobi durch die Kruste ins Innere der Erde, der andere knapp östlich des Titicaca-Sees in den Anden. Dieser ist der größte See der Erde
und hatte vor Jahrhunderten sehr große Bedeutung. Dieses sind die beiden kräftigsten Lichtpunkte der Erde. Immer vollzieht sich in gewissen Zyklen eine kosmische Tätigkeit, die nicht gehindert werden kann. Die großen kosmischen Gesetze sind genau bis in die geringste Einzelheit. Für sie gibt es weder ein Misslingen noch einen Zufall. Eine große Wandlung, die sehr viele Menschen aus ihren Körpern nimmt, führt jene bloß an einen Ort, wo sie eine Weile nicht kämpfen können. Im Weltkrieg hassten beide Seiten die Menschen, die gegen sie ausgeschickt waren, und ebenso die Regierungen, die sie ausgeschickt hatten. Betrachtet nie etwas in der Welt außer der großen Ich-Bin-Gegenwart. Prüft und beherrscht eure Gefühle, sonst werden sie euch unversehens einfangen. Stößt einem Schüler, der das Gesetz kennt, etwas zu, das ihn enttäuscht, so sollte er sich unverzüglich an die Ich-Bin-Gegenwart wenden und fragen, was zu tun sei. Doch stattdessen hält er oft seine Aufmerksamkeit der Enttäuschung zugewendet, und bisweilen braucht es fast ein Erdenleben, um ihn davon freizuschütteln. Stellt fest, dieser Widerstand muss weichen, Klarsicht und richtiges Hören müssen durchbrechen. Ebenso, ich bin die Gegenwart eures vollkommenen Sehens und Hörens. Das soll jenen Zustand ausheilen. Auch ich bin mein vollkommenes Sehen und Hören. Die arabischen Märchen aus 1001 Nacht kamen ursprünglich von den Meistern, die sie als verschleierte Wahrheit den Menschen gaben, um ihnen zu helfen, und jene, die sie vertrauensvoll glaubten, empfingen wunderbare Offenbarungen. Am Beginn solch erstaunlicher Erlebnisse steht das Vertrauen in ein Gelingen, bis die Wirklichkeit sich gestalten kann. Denn Vertrauen ist die tragende Kraft. Können wir sie andauernd erzeugen, so schafft sie die Wirklichkeit. Geht ihr tief genug ans Werk, so zeigt das Gesetz immer zwei Tätigkeiten. Zuerst Verdichtung, dann Erhöhung, in Klammern Ätherisierung. Geht ruhig und heiter vorwärts und lasst weder Zeit noch Ort noch Dinge sich störend einmischen. Der äußere Verstand muss ruhig und stetig werden, und der äußere und innere Willen müssen eins werden. Wird die Aufmerksamkeit in fester Entschlossenheit darauf gerichtet, so wird sich der innere Vorgang immer mehr offenbaren, bis ihr ihn bewusst handhaben, lenken könnt. Segensspruch. Gegenwart von Meru, Nada und der Schar großer Aufgestiegener. Wir lobpreisen und danken für deine strahlende Herrlichkeit, für deine Weisheit, für deinen Stoff, den du erzeugst und sichtbar machst. Preis und Dank, dass deine große Weisheit und Intelligenz eins ist mit dem großen Ich Bin, das Ich Bin und das immer mehr seiner selbst in bewusste Tätigkeit bringt. Wir preisen dich und danken dir, dass wir in der Anerkennung der Ich Bin-Gegenwart den Schlüssel zu allen sichtbaren und unsichtbaren Dingen besitzen.